Ja, schönen guten Tag, meine Freunde. Ich mache heute für Sie also indisch-pakistanische Art die Pakoda, Chicken Pakoda. So Hähnchenbrust habe ich jetzt so circa 1 Kilo. Dann muss er jetzt so ganz, also so längliche habe ich geschnitten. Sagen wir so die Art. So. So Art, ne? So lang. Ja? So, dafür brauche ich also die Zutaten. Erstmal jetzt die Fleisch kleiner geschnitten. Ja? So circa 1 Kilo oder wenig oder mehr, wie Sie wollen. Aber wenn die 1 Kilo, ich sagte jetzt 1 Kilo Zutaten, also was brauche ich? Frische Koriander, so circa, also 20 Gramm, 30 Gramm, also die, wenn Sie jetzt frisch haben, dann so halbe Bundel, so kann Sie jetzt also rein schneiden. So, dann habe ich jetzt hier Paprika, 1 Teelöffel, 1 Teelöffel Garam Masala, so 3, 4 Chili, kleine schneiden, so 1,5 Löffel, Teelöffel, also die Salz, so, dann frisch Koriander, also ganze Koriander, ne? Dann kann sie jetzt so und ein bisschen so, also ein bisschen zerquetschen, so, und dann eine Teelöffel Ingwer und Knoblauchmark, so, und dann brauchen Sie ein Ei, so, ein bisschen Öl, so circa 50 Gramm, so, dann brauchen Sie jetzt hier Kichererbsenmehl, ja, so circa 200 Gramm. Die kann man mischen und dann kann ich reintun, dann zeige ich doch. So, erstmal alles so. Erstmal. Dann brauchen Sie jetzt ein bisschen Wasser, weil kann man jetzt hier erstmal fertig machen. So, kann sie jetzt hier die Mehl reingeben. So, also ist genug erstmal. Und durchmischen. So, gucken Sie bitte, das jetzt hier muss nicht so fest und nicht so locker, also die nicht ganz dünn, aber so die jeder Stück hat er jetzt mit mariniert richtig mit dem Mehl. So. Muss ja bedeckt sein, alles so, ne? Also die hier, gucken Sie mal. Ja? Und nicht so ganz fest ist ja auch nicht gut und ganz dünn ist ja auch nicht. So. Ja? Die ganze Fleisch muss ja, und dann kann sie das 10 Minuten erstmal die ziehen lassen und dann mal gucken. Jetzt kann sie probieren die Salz, oder wenn sie jetzt Salz wenig, kann sie Salz machen. Wenn die jetzt der nicht so scharf ist, dann die kann sie Paprika oder Peperoni noch mehr rein. Ja, aber jetzt kann sie probieren. Okay? Und dann kann ich nachher sagen, was soll man machen. So, habe ich jetzt in eine Pfanne ungefähr 1,5 Liter oder Liter, kann sie nehmen, auch ist egal, wie viel sie machen. Öl genommen, da musste die backen jetzt, ne? Die brauchen wir keine ganze Öl, sondern zum Backen muss sie auch nehmen. Ja,
Also die niedrige Stufe kann sie Öl heiß machen, nicht die jetzt die volle Hitze, sondern niedrige. Und bevor Sie jetzt die Stücke jetzt reinmachen, also die Hähnchenstücke hier, dann eine erstmal reinmachen und gucken, ist Öl warm ist oder nicht, hat er seine Temperatur, hat er nicht erreicht. Wenn die jetzt erreicht, dann kommt er jetzt sofort, also die Stück muss ja hochkommen. Aber ist er noch nicht erreicht dann, ne? Ich habe jetzt hier 10 Minuten die marinierte Ware, also die Hähnchen ist ungefähr 10, 15 Minuten habe ich warten lassen, ziehen lassen. Also dann kann sie ein bisschen warten, bis der Öl also heiß ist. So kommt er jetzt automatisch, dann ist ja die Stücke hoch. Ne? Ist ja noch nicht heiß. So ist unser Öl ist ja heiß. Jetzt kann sie jetzt langsam, ja, sehen Sie jetzt hier, so. Dann nehme ich die Stücke in Hand und einzeln, so, so, kann sie jetzt reintun. Kann sie jetzt, Löffel kann sie auch nehmen, aber ist ein bisschen, also warten, dann der Löffel ist zu langsam Arbeit. Mit Hand ist ein bisschen schneller und da brauchen wir dann also ein bisschen so. Das einmal muss er warten, bis die jetzt hochkommen alles. So, sehen Sie jetzt alles oben schwimmen. Hier, gucken Sie mal, da ist alles schwimmen. Jetzt ist er heiß, der Öl ist richtig heiß. Und backen Sie so lange, bis sie so richtig golden braun ist. Sagen wir jetzt hier, da ist er golden braun, aber ein bisschen noch, dann ist er fertig, weil es Fleisch ist und nicht so ganz heiß machen, dann oben ist, also die Schwarz und innen ist nicht so gar ist. Deswegen sage ich, also ein bisschen Temperatur niedrig lassen, langsam also backen. So, sehen Sie, so sieht der aus, wenn der fertig ist. Ja, nicht so brennen lassen, also richtig schön knackig. So. Und dann, also richtig, der Öl muss er jetzt so trocknen lassen. Dann genießen Sie mit Mango, Chutney oder wie heißt der, Ketchup. So, sehen Sie, jetzt ist ganz ruhig. Die Schaum nicht mehr, Qualm nicht mehr. Das ist der bald fertig. Ja? So, hier, gucken Sie mal. Das ist fertig. Jetzt langsam kann sie jetzt rausnehmen. So, Kollege, also ist alles fertig. Ja? Und wenn Sie jetzt selber machen, das ist ja ganz einfach. Wenn wirklich meine Sender gefällt und meine Rezept Ihnen gefällt, kann sie kostenlos abonnieren und nachmachen. Wenn Sie jetzt wirklich also also das schmeckt oder ganz einfach so machen, dann kann sie weiter teilen mit Ihren Freunden. Ja. Wenn Sie Kommentar schreiben, dann ist auch gut. Ja, bis nächste Recipe auch wieder. Danke.